Dann spielen wir fein zu Seide und das Kleid danach behängen, sie mit funkelndem Geschmeide. Und am See, auf dem die Wolken einen zarten Schatten tragen, bis ihn plötzlich Wellenschläge schon gleich des Lichts durchschlagen. Rauscht das Rohr auf, sanft am Ufer, steht das Mädchen vorgebogen. Prompte Rosa streut sie lässig hin auf die verwunschenen Wogen. Um ein Antlitz zu erkunden, spät sie in die Wasserkreise, denn verwunschen sie mit Wellen von des Mittwochs Zauberweise. Da sich ihr ein Antlitz zeige, streut sie junge Rosen leise, denn verwunschen sie die Rosen von dem Freitags Zauberweise. Und sie spät Gesicht und Blut hat, im Bettlenz von Mondestrahlen, da sich in den blauen Augen alle alten Flächen macht. Wenn sich aus der Vergangenheit Erinnerungen wecken, so nähr ich von Zeit zu Zeit auf altvertrauten Wegen. Ich sehe auch heute dein Haus bekennt, vor all den Sternenstrahlen, die meinen Sehnsuchtstraum umhängt, voreinst zu vielen Mal. Der gleiche Vollmond leuchtet matt auf Eichen, Alt und Wüste, der uns umarmt gesehen hat, in traulichen Geflüster. Für tausend Schwüre, ewiglich, die Liebe treu zu hüten, verblühter Flieder neigte sich und streute seine Rüten. Wie konnte solcher Traum verblühen, in Dunkel ganz verschwinden, wenn Quellen weinend ziehen und keiner mehr finden? Wenn Mondesstrahlen stets auf neu durch Eichen kommen gleiten, wenn deine Augen süß und schön sich heut noch macht. Über die zwölf Seiten weiß ich, Mondlicht und es rauscht der Wald. Durch die Erdenzweige schallt, schwermutsvoll des Hornes Weise. Und ich lausche voller Trauer, bis es werden Schiffer ging, meine Seele tief durchdringt, unentbarer Todesschau. Warum schreit sie, greift mein Herz, Horn in Zauberband gezogen. Jetzt einmal im Nebel du, mir noch dünner, süß und schmerzlich. Ach, wo bist du, meine Kindheit? In dem Wald, im Kindesleben.